Klingel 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 Das ist unsere Floggie wieder Holger Klingel Holger ist Floki-Mensch. Floki-Mensch. Bitte kein Neid. Floki-Mensch. Floki-Mensch. Vanity... Willst du hier auf... Sitzt dich ... Sitzt grade! Hörst du, da kommst du. Links. Alter, wisst ihr an, was mich das erinnert? Der Vögel von Alfred Hitchcock. Böse Floki, böse! Warte! Was? Lass uns rüber! Ja Floki, du musst ja schon nehmen. Da schimpft doch immer ein Stückes Fisch. Das ist ein Giesfisch. Und nun? Guck mal her Floki, komm her! Guck mal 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 her!